Ich fühle mich wenig wohl in meiner Haut, seit ich mir selbst zum Hals raushänge. Du solltest mich umbringen, es ist doch schließlich dein Beruf. Und ich landeile mich, das ist nicht zum Aushalten. Lass mich in Frieden, du bist nicht umzubringen. Das Lachen, das sich selbst erhöhnt, ist unsterblich. Dir selber kannst du nicht entlaufen, bleibst trotz allem Harnecke.